Okay. Also mein Charakter sieht ja ganz schnuckelig aus. Ah. Ah, das Oberteil habe ich auch. Hallo und herzlich willkommen bei Abiotic Factor mit mir, dem Fatzki, und dem Paui. Ist auch da. Ja, hallöchen miteinander. Okay. Zuerst einmal muss ich erstmal Fatzki einladen. Je nachdem, ja. Gut. Ich schaue jetzt schnell da durch, weil es hat Halloween-Updates gegeben. Mal schauen. Die orangen Kleider sind von der einen Leiche, die wir durchgesucht haben letztes Mal. Also hast du nur Krawatte gesagt, sonst haben wir, glaube ich, nichts, Also ich habe jetzt nur die Krawatte angezogen, sonst habe ich jetzt nichts geändert. Nichts Neues von Halloween. Das hat, ah ja, ich glaub, da unten. Du hast Kürbis genommen? Ja. Aha, Ich hab warte jetzt mal, Kürbis. Das ist aber das Tüchli, wo einfach. Das ist eine Krawatte. Die Krawatte, nur wenn du also, Ah, nur so, ein weil ich Shirt hast. Ja weiblich bin, habe ich jetzt ja nur das Tüchli. Nein, ich hatte das auch mal kurz ein Tuch gehabt, weil, wenn du eine Jacke anhast, dann bildet es die oben als Tuch. Okay, dann ist bei mir das hat's durch. Nehmen wir das da. Man sieht zwar nicht, aber Hauptsache. Man sieht es einfach gar nicht, aber ist okay. Genau, jetzt schnell da schauen. Das. Ja, es schreit wieder irgendjemand, aber das ist ja ziemlich normal. Auf jeden Fall, Leute, wir haben offscreen ein bisschen gespielt. Wir sind ziemlich weit jetzt gekommen. In ein Gebiet, Also, wo wir gleich mal reinkommen können, weil wir jetzt da den Hacker Stufe 2 und Oh, stimmt. Und ich bin ja noch genau vor dran. Was, du bist gleich dort? Oh, Spoiler! Ja, wo wir gespielt haben, hat er müssen los und ich bin gerade noch irgendwie gestorben und wollte eigentlich meine Sachen holen. Wie ihr gesehen habe ich jetzt gar nichts. Und wenn ich jetzt Pech habe, wie es auch aussieht, ist mein Zeug weg. Obwohl, da hinten ist ein Anzeige. Mal schauen, ob ich irgendwie ankomme. Na, auf jeden Fall. Jedenfalls muss ich jetzt noch was schauen wegen dem Brustpanzer. Was brauchen wir dafür noch? Da ist die I'll be Julia. going soon. I'm sure Frake's worrying about me. Shit, wie Ja. Dann wir brauchen ja schließlich auch noch. Ich bin echt belastet, Leute. Meine ganze Verteidigung ist schwer. Nein, nicht aber. Komm, ja, doppel. Wieso gehst du rückwärts die Leiter hoch? Was ist mit dir falsch? Das passiert, wenn du die Maustaste nach oben, da geht er automatisch wieder nach oben. Ja, oh, jetzt sucht er mich, oder was? Oder auch Leiter steigen? Nein, oder? Oder meinst du die Kreatur? Ja, nein, der Militärheim. Aber weiß ich jetzt nicht. Okay, Ja, ich gehe mal in die Richtung. Ich hoffe, ich muss nicht ins Gebiet. Ich gehe jetzt eigentlich mal zurück. Okay, wir brauchen jetzt eben die Forge Brustpanzer. Wir brauchen Bewehrungsstab. Ah, jetzt habe ich gedacht, was habe ich jetzt für einen komischen Bildausschnitt, aber es ist ja wegen dem Anzug. Warte mal, ich kann den eigentlich gerade ausziehen, den brauche ich da nicht. Jetzt ist besser. Mir ist unangenehm warm. Oh. Nein, ich habe ja auch gerade die Hose gemacht. Okay. Anzug. Ah, Eben die oh, du blödes Wichsviech, ey. Oh, ich, Ja, jetzt erst die Spielerei und komm mal her. Ja, ich muss jetzt gerade schnell schauen. Ah ja, die Schulterpolster müssen wir, glaube ich, auch noch. Da hätten wir dann eigentlich mal einen Beinschutz. Was ist da? Ja, ich muss jetzt zuerst mal wieder orientieren. Das ist jetzt so mit. Oh. Ja, einfach das nicht ist da. Mit dem Schmied quatschen, das machen wir zusammen. Ja. Das, Den haben wir übrigens auch gefunden, Leute. Ja. Okay. Da ist der Rattenfänger, Dude. Der macht ja an sich nichts, oder? Ah, Schmiedehandschuhe habe ich ja. Der Rattenfänger, der rennt eigentlich in der Regel weg, lässt aber immer was fallen. Schraubenschachtel, Bewehrungsstab. Wir brauchen Ah, da bin ich jetzt wieder. Vier. Also wir brauchen acht Bewehrungsstäbe. Alles. Acht Schraubenschachteln, zwei Leuchtwesten und vier Stahlkabel. Also Schraubenschachtel kannst du ja herstellen mit Ja, dann mit Metall, aber du kannst ja auch Metall. Finden in Bürogebäuden und Ja, alles. Klar. Aber selten. Relativ selten. Ich weiß, ich weiß, ich weiß, aber im Prinzip sollten wir das Stahl behalten. Oh, da mit meiner Rampe, wo ich. Warte mal, hab ich nicht. Ah, shit, das Ding, das ich haben wollte, da machen, habe ich verloren, stimmt. Okay, auf jeden Fall. Wir haben jetzt hier zwei Warnwesten. Bürosektor. Ja, ich glaube, ich habe Glück und mein Zeug liegt hinter dem Büro, also bei uns im Versteck. Bewehrungsstäbe haben wir 10, das ist auch gut. Wir brauchen noch Stahlkabel, noch mindestens drei Stück. Und was war noch? Stahlkabel sind aber schon die besser, oder? Nein, das ist keine Verbesserung, das ist einfach jetzt etwas Normal sammeln. Die. Aha. Ja, ich muss schauen, was ich noch alles habe. Ah, da liegt mein Zeug im Hauptsektor, okay. Neben Schraubenschachtel brauchen wir acht Ah, Stück. das ist gut. Ich schaue mal gleich mal bei hier herum. Na toll, jetzt bin ich natürlich. Okay, hier habe ich sechs. Ich habe Ja, sechs, nicht mal. Leute. Oh. So, ich muss jetzt schnell schauen, was ich da jetzt alles habe. Stahlkabel habe ich sieben Stück. Stahlkabel, sieben Stück. Okay, bring das mal alles her. Ja. Einfach, ich muss noch schauen, wo die anderen Schraubenschachteln sind. Danach muss ich kurz pennen. Auf was ist eigentlich. Ja, wirklich Feuer irgendwo zu löschen. Feuer löschen kann man auseinandernehmen, aber man kann nicht, glaube auch irgendwie. Noch mehr Wand, Bewehrungsstäbe. 13 Stück habe ich jetzt nochmal gefunden. Aber kann nicht machen. Keine Ahnung. Ah, das war Lampe gewesen, die ich mitgenommen habe. Nee, wir können jetzt aber dann die mittlere Kisten herstellen, weil dann können wir alles besser dann einlagern und dann auch beschriften. Okay, hier war nix. Oh ja. Na, auf jeden Fall, Leute, Nee. Ich hoffe, das wird auch jetzt gleich mal irgendwann mal passieren, dass wir jetzt den Nebel hier haben. Weil der Nebel, den wir jetzt ja mal in der Stadt gesehen haben, erscheint jetzt auch hier. Das heißt, Bist du in der Base? Kannst du mehr schnell öffnen? Bitte? Warte mal kurz, kommen wir gleich. Vielleicht das so nicht irgendwas selber machen? Weil es hat ja das Bedienfeld, aber. Wie lautet die heutige Parole? Mach auf, du Wichser! Es heißt eigentlich du Idiot, aber okay. Ja. Ah, Fatzki, schön, dass du wieder da bist. Warte mal kurz. So, wie sehe ich aus? Ich sehe doch cool aus, oder nicht? Wäre es jüngere Version von dir. Warte mal kurz. Und jetzt? Wie sieht meine Krawatte aus? Schön, schön. Siehst du mich. Ja, mein Dings siehst du nicht. Wie schön. Wo? Auf der Seite? Nee, doch, ich sehe ich's. Du hast das mit dem Monster genommen? Ja. Aber man sieht es wirklich. Jetzt nicht im. Nein, ich sehe sie ja nicht mal selber. Also. Ich muss jetzt mal zuerst alles reparieren. Oh, shit, meine Pistole kann ich ja gar nicht reparieren. Wir haben die Materialien dafür nicht, glaube ich. Ich weiß nicht, was es ist. Aber aus Schraubenschachtel habe ich noch zwei zu wenig. Aber hab's noch mal aufladen. Tischlampe habe ich mitgenommen, damit wir eine neue Taschenlampe machen kann. Okay, das ist gut. So, jetzt müssen wir zuerst schauen, was wir doch haben. Wie, was ist das denn? Ui, Ah, das ist der Kopf von dem einen Gegner tut. Ja, jetzt musst du aufpassen, wenn du schläfst, Batzki. Jetzt siehst du dann im Hintergrund einen Baum. Nein, wirklich. Ich habe mich gerade hingelegt. Bist du erschrocken? Ja, absolut. Das war ein Schreckenserlebnis. Eben zwei Westen. Im Stahlkabel kannst du sie sonst hier oben reinlagern. Ja, warte, warte, die habe ich gerade da gemacht, ja. Aber Schraubenschachtel brauchen wir noch zwei. Moment. Hier mal ein bisschen Metall. Metall, Metall, Metall. Und die eine Kiste habe ich jetzt schon eingepackt. Die kann man nachher dann für uns eben das Ort, wo du gewesen bist, ja noch hinlegen. Was ich mal mitgenommen habe, was ich noch nicht genau weiß, was ich damit machen soll. Also ja, flüssiges Metall kann man wahrscheinlich und Flüssigkeiten drin lagern. Ist ein Eimer. Ah, den kann ich aber jetzt doch gar nicht anlegen irgendwo. Ah, Bewehrungsstäbe. Aber Moment, Moment, die muss ich noch schneller holen. Also für irgendetwas werden wir die brauchen. Den packe ich jetzt einmal da rein. Und was ist mit dem eigentlich? Kann ich das einfach aufbauen, ja. Okay. Da, ich habe einen Freund mitgebracht. Warte mal, da. Schau mal. Er sieht ich habe einen Freund für dich mitgebracht, der sieht dir auch ähnlich. Der hier? Mhm. Ja, ich muss sagen, absoluter Freund. Er sieht eigentlich aus wie mein Freund. Hä? Fatzki, hä? War ja klar. Du Nein. hast es herausgefunden. Nein, aber keine Ahnung, was genau mit der. Der kann man, glaube ich, auch füllen. Und in dieser Kiste habe ich jetzt auch noch einen Eimer. Werden wir irgendeinen brauchen. Also das hat man jetzt mal mitgenommen. Oh, Moment, das ist noch eine Weste für dich. Ja doch, die neuen Kisten sind schon noch schön viel größer. Ja, deshalb kann man das dann offscreen dann auch ein bisschen alles wieder verschieben und alles. Moment. Okay. Für etwas anderes will, aber kann ich das da anstellen jetzt? Weg. Ja, nein, oder was? Voila. Ich kann wieder das Loch dazu machen mit einem Brett, aber ja, warte. Ah, jetzt kann ich eigentlich mal die Bleiweste loswerden. Warten wir kurz. Also man kann vielleicht immer noch runterfallen, aber nicht mehr so gut. Jetzt sind wir zwei eh nie ab. Schön, Fatzki, oh. Kannst du das mal anziehen? Nice. Anziehen, warte mal, wann ist jetzt da? Hitzewiderstand? Ja, Hitzewiderstand +1. Was ist Rüstung 10? Was habe ich vorher gehabt? 5? Ah, nice. Ja, Schild. Der Hitzeschild. Jetzt kann ich das Hitzeschild aushalten. Warte mal kurz. Was brauche ich jetzt dafür, für dich, um das herzustellen? Hitzeschild? Ja, das, was ich anhabe. Okay. Ah, da brauchen wir mehr Schraubenschachtel. Aber wir brauchen mehr Schraubenschachtel, Fatzki. Okay. Wieso haben wir da Bürotisch drin? Ein stärkeres Kabel. Ah, Plastikeimer, okay. Was brauche ich dafür? Noch mehr Schraubenschachteln aus, mehr Stahlkabel, Schlauch. Okay. Nee. Haben wir irgendwo Magazine? Wahrscheinlich schon. Bing, bing, bing. Ja, so. Was ist mit der Bleiweste? Soll ich die jetzt einfach zerlegen? Kannst Eigentlich du? Schon. Kannst du auch beide zerlegen. Ich suche jetzt noch ein bisschen Metall, da kann ich noch ein bisschen das Dings herstellen. Aber theoretisch ist das eigentlich ziemlich Verschwendung. Das war Gummiband. Halt, ist da gerade noch ein Schlauch drin? Hast du noch den Schlauch drin? Ja. Ich habe doch gesagt, vor der Aufnahme mit dem schönen Schlauch rausziehen. Ah ja, hier habe ich Schläuche, aber noch kein Metall. Ah, stimmt, das muss ich auch noch reparieren. Oh, Munition, mal sehen. Ich bin mal ein bisschen Munition gespawnt. Oh ja, genau, das kann ich schnell auf der Grill hauen. Ah ja, ich habe immer noch das eine Seil mit dabei, wo wir noch nicht können machen. Da müssen wir mal schauen müssen, wo wir das her machen. Ah, ich bin durstig. Trinken. Ja, warte kurz. Jetzt muss ich mal schauen. Okay, da ist der Generator. Das ist das. Was fehlt jetzt noch für dein Hitzeschild? Muss ich noch einmal. Die Rezepte habe ich noch gar nicht alle. Gut, gut. Ja, teilweise das Suchen ist ziemlich nervig hier. Ich gehe unter Waffen ist das, nicht unter Rüstung. Ah ja, verstärkter Schlauch. Ich habe jetzt mit dem Hammer, muss ich den Hammer reparieren? Der Hammer muss man, glaube ich, auch reparieren, ja? Ja, Stahl. Mit dem Hammer habe ich den Hammer repariert. Sag bloß. Okay, einmal. Da weiß ich jetzt nicht mehr, jetzt so zwei leere Wasserkühler, also Wasserspender, ob man mit denen noch irgendetwas kann machen oder ob man die einfach muss zusammenpacken und schrotten nachher. Weiß ich leider nicht. Ah, der muss ja noch aufladen, stimmt. Frage, vielleicht können wir das auch irgendwie irgendwo auffüllen. War nicht irgendwo in der Außenwelt, Und? Alles ist im neuen Gebiet, wo wir einen Wassertank gefunden haben? Hä? Haben Aha, ja. Ist das Wassertank? Ich weiß, ja. Stimmt, ja. Warte kurz, Fahrzeug. Doch, stimmt, ja. Aber der ist auch nur begrenzt, glaube ich, aber keine Ahnung. Bitte schön, ein Schild für dich hier, Fatzki. Ja, einen Moment, was jetzt? Ach ja, für deine Hände. Ja, deine Hände. Moment. Was ist ein normaler Baum hinter dran gewesen? Oder ich war jetzt beschlossen? Was? Ja, das ist jetzt neu dort. Keine Ahnung wieso. Ah, das ist das Schild, okay. Nice. Was? Eingabe? Hack Stufe 2? Ja, das brauchen wir jetzt. Ja, klar. Weil wir eben ein neues Gebiet. Oh, ich muss so viel Neues lernen. Das mache ich irgendwie später mal. Das ist ein bisschen nervig zum Zuschauen auch. Der Geigerzähler kann man gar nicht verschrotten. Aber was ich jetzt noch schnell will machen. Geigenzähler nicht verschrotten, okay. Ah, ich bräuchte Metall. Wo haben wir es da? Hast du ein Schild gefunden? Ah ja, hast. Nice. Muss jetzt noch ausrüsten. Ah, da sind's. Okay, ich brauche kein Metall mehr. Jetzt kann ich dir gleich. Ich brauche noch deine Handschuhe. Okay. Also Schmiedehandschuhe, oder? Ja, danach mache ich sie, verbessere ich sie. Ja, und da. Danke. Genau. Das. Was für so eine Taschenlampe alles für Material braucht. Ich brauche eine Schreibtischlampe, habe ich. Man braucht eine Tastatur, Metallrohr. Bitte schön, okay, Glasstücke macht noch Sinn. Okay, ja, merci. Ausrüsten. Watch. Magazin, genau. Muss irgendwo ein Magazin haben. Wenn wir noch haben. Ich glaube eher nicht. Da nicht, was ich brauche. Okay. Aber Moment. Die habe ich doch gleich hier hingestellt. Oh, stimmt, ich habe neue Brecheisen. Aber das kann ich momentan schlecht verwenden, weil ich zu schwach bin. Also, ja, eigentlich muss ich sogar fast verwenden, damit ich stärker werde. Auf jeden Fall sind jetzt besser gepanzert, Leute. Mhm. Aber die Beinrüstung fehlt noch, Schmuck fehlt noch ein bisschen. Auch eine Stirnlampe, oh, das wäre auch mal geil, wenn man eine Stirnlampe hätte. Ja. Das ist zügig oben, glaube ich. Da drin. Ja. Bewehrungsstab haben wir auch schon 18 Stück. Meinst du, brauchen wir einen Netzwerfer? Es ist, glaube, eh nur, es ist gleich wie das Wurfnetz selber für größere Distanz und ich glaube, das ist eh nur für die Kleinen. Ich weiß nicht, ob das für die Großen auch. Lötspeer 18. Was für ein Schaden. Blödspeer. Schleifer macht 45 Schaden. Ah, das Rohr. Sag mir jetzt nicht mehr kein Rohr. Bisschen mehr Schaden Ah, macht warte das runter. gut. Oh, jetzt soll ich alles durchsuchen. Ey. Hä, für was brauche ich das? Was brauche ich Energie? Aha, für die Energiestufe 2. Ah, könnte man eigentlich auch fast schon. Wenn wir einen besseren Helm hätten, wo nicht so schwer ist, wäre auch nicht schlecht. Ja. Ups. Okay, da hinten haben wir noch fast gar nicht etwas drin. Okay. Ein Rucksack. Ich glaube einfach, das mit den Streifen hinten dran bedeutet einfach das Gewicht. Sobald etwas richtig schwer ist, kann man da nicht mehr einlagern. Ja. Also geil ist ja das, was du fürs Rezept brauchst. Wenn du irgendetwas angepinnt hast. Und ja, dann, wenn es, glaube, so rot oder so hinterlegt ist, ist dann schon langsam schwer und dann mit den Strichen ist dann. Nein, ich meine jetzt einfach nur in den Kisten, wenn du jetzt, Ja, ich weiß schon. Ja, zum Beispiel jetzt dort Zementsack kann man halt nur 5 stacken. Das ist schon 15 Gewicht. Jetzt bei dem einen Zementsack sind so jetzt ist es eine, drei. Aber dafür, dass ich so schwer bin, mache ich jetzt ganz schön Plus bei Stärke. Okay. Ja. Ich bin schwer beladen, ich laufe damit die ganze Zeit herum. Heißt auch so, ich kann mich damit trainieren. Ah, okay. Da kann ich ja vielleicht das Brecheisen auch bald nutzen. Ah ja, Spitzhacke haben wir auch noch. Ah ja, falls du nur Pfeile brauchst, falls du für deine Armbrust, hier. Ah, da haben die. Genau, natürlich im letzten Schrank, wo ich noch reinschaue, haben wir die blöde Röhre. Ist doch immer Welche so. Röhre? Metallrohr. Warte, ich mach das schnell so. Genau im letzten Spind, wo ich reingeschaut habe, sind die dummen Dinge. Ja, mach doch nichts, das kann man dann später wieder das abändern. Ja, ist ja nicht, nein, ist ja schon gut, dass sie dort sind, aber ist schon irgendwie geil, wenn wir alles durchsucht immer. So, jetzt haben wir eine neue Taschenlampe. Das Seil weiß ich noch nicht, was ich damit mache. Weil ich muss jetzt mal zuerst alles abladen. Heckenventilator haben wir mitgenommen. Wo haben wir denn vorher noch ein Karton in, oder? Nein. Du hast ja gesagt, wir brauchen nur den Hacker Stufe 2. Warte mal kurz. Könnte man eigentlich fast. Also ich glaube, ein Gegenstand, der ganz rechte Gegenstand, weiß ich nicht, was das ist. Das haben wir, glaube, noch nicht. Aber sonst könnte man es eigentlich. Weil welche, also Energiezellen haben wir doch. Verstärkter Schlauch. Haben wir Das das? kann man herstellen. Okay. Das habe ich vorhin hergestellt. Also. Militärelektronik, kurz einfach, und Energiezelle haben wir noch. Ja. Okay, Hackerfeld 1. Gut, auch einfach. Eigentlich. Und für den Kabel findest du alles oben. Klar, das ist sicher so. Nicht. Handbohrmaschine. Ah, das ist schon, glaube ich. Laterne. Moment. Okay, wie viel brauchen wir dafür? Ah, jetzt bin ich gleich an dem Zeug entwickeln, obwohl ich jetzt eigentlich will. Okay, schauen wir mal. Wir brauchen dafür zwei. Eine tragbare Lichtquelle mit einem Effektbereich anstelle eines gezielten Strahls. Laterne kann man vielleicht sogar ausrüsten. Vielleicht auch nicht so schlecht. Stromgehäuse kann man machen. Diode, keine Ahnung. Auf jeden Fall, Fatzi, ich habe jetzt mal den verstärkten Schlauch hergestellt. Zwei Stück, was wir jetzt brauchen. Ja. Energiezelle haben wir unten im einen Schrank. Wenn du die nicht schon geholt hast. Nein, die habe ich noch nicht rausgenommen. Was fehlt es noch? So, warte, da. Militärdingsbums. Okay, da kannst du uns das Militär nehmen. Ja, da weiß ich nicht, ob da noch eins selber fehlt. Hast du vier Stück? Nein, selber jetzt, warte mal. Drei habe ich. Militärelektronik. Noch nicht. Da haben wir also einen zu wenig. Da müssen wir noch mehr Militärelektronik holen. Okay. Mal sehen, ob ich dich hacken kann, Fatzki. Computer sagt nein. Naja, genau, was ist mit dem Pfeil? Wo hast du nochmal gesagt, wegen dem Pfeil? Hier. Okay, ja, merci. Also dann mal, da bringen wir jetzt mal die Kiste mal weg. Da können wir gleich mal das neue radioaktive Gebiet mal zeigen, noch in Militärelektronik suchen. Kommt der Ausstand? Nein. Auf jeden Fall eben der Nebel, der jetzt dann erscheinen sollte. Ich hoffe, er kommt jetzt nicht so schnell wieder. Da kommt wieder das kleine Spinnenviech wieder mit. Ja. Das habe ich ja schon fast vergessen, verdrängt. Was habe ich da? Knallkröte? Aha, das war die, das habe ich gar nicht jetzt. Hier ist noch ein Schraubenzieher, den nehme ich mal mit. Ja. Den werden wir sicher noch mal brauchen. Werden wir schnell machen. Ich muss Was einfach mal zuerst noch alles ausräumen, aber vielleicht einfach auch eine oder so. Kiste. Deshalb liegt hier auch immer alles Zeug immer mehrfach herum. Ich glaube, wir haben da wirklich gemacht. Wir müssen das alles dann nachher wirklich offscreen wieder einsammeln. Ja, wir haben einfach wirklich alles übereinander Wenn man gerade weiss, wo etwas liegt, versucht man es ja vielleicht dort nicht zu machen, aber. Nee. Ja. Aber dass da wir noch nicht wirklich ein System haben, liegt halt wirklich alles fast quer. Was haben wir da? Aha, das Antiversum Getreide. Weiß jetzt auch noch nicht genau. Das kann ich eigentlich auch wieder. Da. Da. Sag einfach, wenn du bereit bist. Hä? Mhm. Okay, jetzt haben wir mal verbesserte Rüstung und alles. Schauen wir mal, ob wir damit über zurechtkommen. Ja, warte mal. Was ist jetzt mit dem... Ah, super. Okay, gut, trotzdem. Ah, okay, ich kann ja herstellen, warte mal. Ja, was willst du herstellen? Oder, ja, wegen dem Hacker-Ding, was ist jetzt mit dem? Den Hacker? Aha, oder man kann ja gerade auf der ersten verbessern. Eigentlich daheim ist ja fast schon. Muss ich deinen Hacker schnell haben? Warte mal kurz, mein Hacker ist da drin, plus noch den Kabel. Ja. Mir ist kalt. Am Arsch. Mir ist angenehm warm. Hey, wieso ist das jetzt Ding ist rot? Ja, habe ich jetzt die Energiezelle nicht mitgenommen. Ah, kein Platz gehabt, wahrscheinlich. Auf jeden Fall das komische Leuchtding jetzt hier ist jetzt rot, wie Feuer. Die, wo man sonst kann einsammeln kann. Ja, die, wo die Hand durchgeht. Ja. Okay. Bist du? Oder hast du jetzt eingesammelt quasi, oder? Hab's versucht, geht ja nicht. Ja, Hast du den Hacker schon hergestellt? Gleich. Einen Moment, ich muss jetzt den noch. Den kann man nicht. Ja, nein, ich kann ihn nicht da lassen. Ich muss den nachher holen. Ich hab ihn gleich, ja. Willst du wieder haben? Alle Portalweltenressourcen wurden zurückgesetzt? Was? Okay. Was du den Eigentlich hacken? grad nicht. Hier, die Kiste. Nein, warte schon wieder. Ich hab ihn jetzt gemacht. Also Stufe 2. Ja. Ja, hätte ich sonst gerne. Ich bekomme noch eine Folge. Aber eben, siehst du hier, Fatzki, hier oben bei der Treppe. Ja, das ist aber blau bei mir. Bei mir ist rot. Ha, ja, es ist blau, aber es ist leicht rotes Glien, aber ich weiß nicht, ob das schon vorher war. Da, warte mal. Da. Ja, danke. Da kriege ich doch einen Erfolg dafür. Weiß Also, nicht. Fatzki, da gehen wir jetzt mal los. Ja. Warte. Hä, habe ich jetzt das nicht aufgeladen? Doch das aufgeladen. Boah, was ist das für eine schlechte Taschenlampe, die ich jetzt hergestellt habe? Die ist schon nach 2 Minuten nicht nutzt, schon leer. Die provisorische Taschenlampe, ja. Okay, das Schild könnte ja eigentlich jetzt da lassen irgendwo. Ich brauche jetzt das andere. Bringt mir ja nicht, wenn ich das habe. Nein, aber das würde mich wirklich interessieren, wenn das in der Außenwelt alle Ressourcen wieder gespawnt sind. Ey, da können wir theoretisch wieder nach draußen gehen und dann wieder alles einsammeln. Okay, ja. So, ich Also löse. hast du das denn endlich? Ja, jetzt bin grad nochmal alles schnell da noch. Aber ich schmeiß jetzt halt auch da wieder alles momentan halt in eine Box. Ah, ich habe ja noch 19 Schüsse gehabt. Hey, Sortieren warte, und irgendein was ist das hier für eine Tonne? Ich kann mich nicht mal da rein verstecken. Pistole weiß ich nicht, was ich mit der soll machen. Die könnte ich eigentlich momentan auch irgendwo lassen. Du bist einfach zu fett. Du füllst dich schon aus, bevor. Also passt deshalb. Also gehen wir, wo auch immer. Ah, gut, das ist jetzt so. Ich habe jetzt zwar Pistole, aber die mit einer Taschenlampe drauf. Aber die kann ich ja nicht jetzt nutzen, weil sie kaputt ist. Deshalb habe ich jetzt eine müssen machen. Ah, warte schnell zumachen. Gut. Na, mein Kumpel, Aber sind's Grace, der hält das schon ziemlich lange durch. Ich meine, jetzt haben wir die Tür geöffnet und der geht eben noch nicht weg. Ja. Ja. Oh, da ist wieder einer am Umkommen. Ich habe mich schon gefragt, was da vorbei. Ja. Das ist Und was- wirklich wie Gollum, hä? Gollum, Gollum. Ja. Da auch. Komm. Ui. Ui. Wie schnell die sind, ey. Und weg sind's. Ja, der versteckt sich hier drunter. Mein Schatz. So, schnell. So, abheften. Was wollen wir mit. Was hast du jetzt vor? Zum Schmied gerade, oder? Naja, ich deponiere schnell dann die Kiste. Ah ja. Hey, So. der Mitarbeiter hier in der Cafeteria ist nicht da. Okay. Vorher ist er noch da gewesen, als ich zurückgelaufen bin. Warning. Läuft er auch um? Safety rating of this sector Hier ist noch ein now Messer, nehme ich immer mit. 4. Please exit this sector via Oh, the main surface wie tunnel. Bohnen. Have a safe and successful day. Der Kühlschrank ist jedenfalls leer. Mach mir noch schnell einen Kaffee. Aber Moment, aber wenn. Vorher ist er bei mir um gewesen, der Dude. Was? Der Militärhain ist vorher bei mir noch um gewesen. Kann sein, dass er jetzt da läuft oder so. Ja, das schon, aber wo war jetzt ein Monster? Ja, eigentlich das Krebschen habe ich auch gehört, ja. Hier ist noch ein bisschen Öl. Öl kann man immer gut gebrauchen. Da kann man sich auch schön einreiben. Bürosessel. Ups, Verzeihung, falsche Tür. Ich wollte Sie nicht stören. Ah, hier ist noch jede Menge Material zu einsammeln und alles. Ja. Vorsicht, Watzke, hinter dir. Nö. Und tschüss. Ja, auf jeden Fall seht ihr, an der Wand kann man Rohre und alles einsammeln. Hier gibt es jede Menge von. Oh Gott. Aber das kann der Terminal schon. Ja. Drucker, Papier. Also theoretisch, hier gibt es noch sehr viel Sachen zu farmen. Bist du schon am Computer dran gewesen? Das ist auch irgendwie Ja, da gab es nichts Interessantes. Hallo. Süße Ratte. Das Bild von einer süßen Ratte. Jetzt. Ja, ich weiß, aber das ist eigentlich unnütz. Ja. Moment. Sind wir schon oben drüber? Oh, Fatzki, Stromausfall. Ja, aha. Du. Namens Paui. Ja. Stift. Also Loch hat es recht viel, falls man die mal da brauchen wird. Aber sind wir da eigentlich hergekommen schon, hä? Da draußen läuft noch einer. Und er kommt jetzt gleich rein zu uns. Pass auf, wenn du rausgehst, da vorne ist noch einer. Ja, mal schnell da schauen, ob das nur der Abkürzungsding ist. Der macht sogar die Tür auf. Wie nett. Ja, hat einfach die Tür aufgemacht. Wie ein ganz normaler Mensch. Was ist da noch? Hey, Fatzki, komm mal her, hilf. Macht sogar einen Freudensprung, dass ich ihn umgebracht habe und verbrutzelt. Sind wir da in dem Lüftungsschacht schon mal unterwegs gewesen? Ja. Was waren wir, Fatzki? Okay. Das ist irgendwie noch Abzweigungen und Orte, die mir jetzt nicht so bekannt sind. Da ist nichts. Da auch nicht. Hä? Komme! Oh, hat sich das hier auch gespawnt? Moment mal. Ja, hallo. Ja, ich versuch. Ich meine, wir haben doch das, guck mal hier raus. Wir haben doch hier das doch alles eingesammelt, oder nicht? Kann ich Ja, würde ich schon sagen, ja. Ja, es macht schon Sinn, dass Sachen mal irgendwann mal wieder spawnen, weil sonst hast du ja irgendwann schon gar nicht mehr. Vor allem, wenn du irgendwie auch Verbrauchsgüter hast oder so. Ach, das nicht. Ja. So, der ist jetzt auch tot. Bewährungsstab nehmen wir mal mit. Und da bin ich jetzt schon fast überladen. Oh. Erste Hilfekasten. Hilfe, Hilfe! Was? Haben wir wirklich das Alt? Oh, ach, ein Militärdude, ja. Naja. Ja, meinst du, die Kiste haben bestimmt auch. Oh, das hätte ich glaub gehört. Achtung, der Militärdude kommt, glaub daher. Wieso meinst du? Okay, hier habe ich jetzt nochmal einen Schraubenschlüssel gefunden. Schraubenschachtel. Gut. Okay. Also, ich weiß jetzt nicht, ob die Taschenlampe, die man da findet, besser ist. Amboss hat es auch noch, wenn wir brauchen. Oh. Getting peckish. Da am Boden. Na. Hä? Okay, da ist die Ratte. Wie sind wir jetzt nochmals runtergekommen? Technologieschrott. We shall preserve the world from your Bist du jetzt zum Militär eingeraten? Ah, das ist da im Garage, die Garage. Okay. Okay, ich bin unten dran, Fatzki. In der Garage? Ja. Jetzt positioniere ich erstmal eine Kiste. Oh. Habe ich noch einen Schraubenzieher dabei? Ich habe schon einen. Ich habe einen Schraubenzieher dabei. Lucas what that is. Bauen Stufe 2, endlich. Okay, dann können wir jetzt hier sonst unseren Ganzkörperanzug reinstecken. Oder wollen wir jetzt erst noch erkunden? Ja, wir können auch. Ja, was eigentlich interessant ist, hinten nicht unbedingt gewesen. Oh, warte mal. Nicht auffallen lassen. Ja, aber jetzt haben wir noch den Hacker Nummer 2. Warte mal kurz. Aha, stimmt. Ja, okay, dann ja. Oder wir lassen es erstmal. Ja, wir müssen gleich. Mal schauen, was der überhaupt möchte. Ja, da muss man wahrscheinlich reden hinter. Irgendein. Und ich brauche irgendwann Platz zum Schlafen, meine ist wieder müde. Ich glaube, wenn man ganz so schwer rum. Hinter im alten Räumchen ist, glaube ich, so eine Trage zum Schlafen. Wenn du jetzt gerade da offen geradeaus, glaub, laufst. Ah nein, warte mal, jetzt sind wir heute gerade Dings. Da beim Garage oben. Oh, weiß ich jetzt nicht. Also im Lager oder irgendetwas hat es, glaube ich, auch etwas gehabt. Ah, hier sehen wir. Ja. Mal kurz. Warte, Hat's so? Ja, warte, oh, ja, da ist das Sofa zum Beispiel. Wo? Warte schnell. Komm mal zurück ins Lager. Ich bin jetzt da. Such dir eins aus. Der andere am Umsitzen zum Schlafen. Kuschelst mit dem Viech zusammen. Ah, ist das Ja. herzig. Danach bauen wir wieder ein bisschen Fleisch. Ja, Also, glaub ich, apropos jetzt hat sogar die Musik ein bisschen geändert. Ah, da kann man gar nicht schlafen. Nein. Aber hier. Ja. Oh wow, ich habe eins überspringen müssen, dann bin ich schon. Fahrt's schon wieder. Bis nach oben. Da oben war, glaube ich, gar nichts. Oh, wo sie eigentlich noch gerade schon irgendwo ein Lift gewesen, wo noch auch gerade die Militärheinis da rumgestanden sind. Vielleicht sollte man auch dort mal irgendeinen schauen. Oh, warte mal kurz. Die Plastik hat der andere Typ fallen gelassen. Ja, es ist gegangen mal zum Schmiedi. Hat eigentlich die Kiste Karte? Ja. Da ist Oh, die. hier ist Nummer 1. Hat mir jetzt den Traum können nutzen mittlerweile? Ah ja, der Traum fährt ein. Cool. Zeig mal, wie sieht das eigentlich aus? Tram fährt ein. Kommt nicht. Ach, da kommt's jetzt. Hui. Okay, Kann man kann man einfach nutzen als. Ja, du musst da. Das ist da ist für Behinderte. Okay, warte mal kurz, Farzki. Bleib mal drauf. Tschüssi! Es geht jetzt wahrscheinlich einfach in den Hauptort zurück. Ah, schön. Sag mir einfach, was du siehst. Dunkelheit. Oh, Laden. Oh. Oh, da geht's jetzt. Ah ja, Bürosektor. Was? Bürosektor? Moment. Hä? Hä? Wow, was passiert? Hä? Hast du mich jetzt zurückgerufen? Ja. Ah, deshalb. Okay. Trambehälter. Okay, da hat's auch noch, auf dem Tram hat es auch noch Behälter übrigens, wo man Wirklich? Einiges noch lagern kann. Nicht schlecht. Hallo! Aber, warte mal kurz, kann man das auch hier benutzen? Ah, hier kann man es auch benutzen, fast, die Pfeile. Ja, habe ich schon gedacht. Ja, da siehst du da hinten. Ist Behälter dran. Oh, nicht schlecht. Aber ich weiß nicht, Bürosektor bin ich gewesen, aber naja, wenn man eine Map hätte, die würde funktionieren, könnte ich schauen, wo das war, aber Jetzt ist die Frage, soll ich es mitnehmen oder soll ich es hier drin lassen? Was jetzt? Weißt du, Plastik und alles, so Materialien. Ja, kannst du auch da lagern und aber das wird man eh wahrscheinlich eh vergessen und dann nie mehr ausholen. Aber vielleicht so als Transporter kann man es vielleicht schon noch nutzen. Ah, da ist ein Schmiedi. Der Herr Schmiedi. Der kocht sich was? Analysieren. Oh. Ausgewählt. Ungekochtes Lötmetall, warte mal kurz. Okay. Was bringt denn das? You Ja. need something? Lötzinn. Und was ist denn das überhaupt? Okay. Du kannst auch verschiedene Sachen zwar täuschen, aber irgendwie nichts Gescheites. Quick, before they come back. Ja, aber ich kann es anscheinend nicht herstellen. Anscheinend fehlt entweder eine Zutat und so. Ja, aber das ist ja keine Suppe oder so, Löt. Also, Nein, was quatschen wir Ach, mal mit dem meinst du jetzt? Schnee. Ja. Look, we don't got a lot of time. Radio's out. Frake's gone AWOL. And the place is crawling with gunned up psycho cowboys. They ain't shut me down yet. But folk like you need to be getting to the surface tunnel. Roadway's locked up tight, so you need to find a way through the security doors up there. Maybe you can hack through somehow. They don't exactly leave the codes lying around, if you know what I mean. If you need something, though, I can help. Equipment, gear, whatever. I can make it if you got what I need. Ah, Ja. Nett, aber naja. Kriegt man das? Wir können hier einen Amboss herstellen. Finde den Tunnel zur Oberfläche. Aber Oh. kurz, zeig mal, guck mal hier auf die Bilder. Ja, Guck mal auf das mittlere Bild links dann. Ja. Der Gasdingens, also der Ja, die Flamme. Generator. Wir können sie anscheinend in Reagenzgläser einfangen. Ach so. Ja. Interessant. Aber wie macht man Reagenzgläser? Weißt du, ob das Kleine reicht? Oder müssen wir auch das ganz Große herstellen? Was? Ja, weißt du, jetzt einfach, wir haben noch die kleinen Reagenzgläser. Haben wir? Ja. Können wir doch herstellen. Hast jetzt du das gesammelt oder ist das jetzt verbrannt? Ist verbrannt und ich hab's Ja. eingesammelt. Ja. Okay, wollen wir jetzt mit dem Militär eines anlegen, bevor wir da rechts reingehen? Wir haben da, übrigens Leute, wir haben da noch Dings gefunden, ein Geheimweg. Portal haben wir dann übrigens auch mal noch. Übrigens. Das meine ich ja, das war das Portal hier. Also hast du das soll jetzt nicht spoilern. Wollen wir dem Militärheinis erstmal was zeigen hier? Asta, do you see anything? Okay, hier links sind Ich zwei. Aha, warte mal, ich kann ja noch da. Hier Warte ist nicht. einer. Ich mach die Armbrust noch. Ja, scheiße, ich kann sie nicht, immer noch nicht reparieren. Ah, die sind dann nachher zu dritt. Ne, also links sind zwei. Ich kann nicht einfach, warte mal. Dann machen wir den hier. Oof, I need food. I need food, na ja, super. Oder kann der einfach sonst irgendwie. Okay, that's it. Ninja Star! Stimmt, ich muss ja nachladen. Oh, Achtung. So, ihr beiden, brennt! Gut, der eine ist down. Also ich glaube noch nicht tot. Gut, der ist auch. Danke! Aber jetzt mit dem Erledigen. Oh, okay. Was ist für Munition? Okay, Munition kannst du jetzt mal. Was? Sniper! Ah, shit. Er hat Granate geschossen, glaube ich. Wir müssen hier ein Flusskontrollmodul bauen. Ach du Heilige. Was ist das jetzt wieder? Hast du das Rezept dafür? Krieg? Nein, oder? Nein. Mein Inventar ist voll. Okay. Das ist ein Schraubenschlüssel, wenn man etwas bräuchte. Und ich müsste mal kurz mal nachladen. Aha. Das ist das Terminal. Warte mal kurz, was geht's? Ja, klick mal drauf. Dr. Derek Mance, Cascade. If she is Hoch oder correct, rund? Dr. Newman's proposed dark lens should greatly enhance the range and efficiency of our Stufe 7. preparation events. Stärke. Ja. She has discovered a way to harness the bosonic properties of certain Scheiß, noch mehr anti-Earth Soldaten. materials to create a target system for our Wozu? perforation events. Also hoch geht's auch noch. Admit, she's excelled herself. Einfach der verdammte Hammer, der geht jetzt schon wieder fast Oh, Militär. Angriff! Kontakt! Ah, nein, ich kann nicht drum herum. Oh, hab ich dich jetzt getroffen? Gut. Erledigen. Aber irgendjemand hat jetzt, glaub ich, gehört, kann sein, dass der Haken Militärelektronik, gut. Okay, das war jetzt was der Typ, der vorhin auf uns geschossen hat. Ich wünschte, ich könnte hier hoch. Warte, hier wäre eine Barrikade nicht schlecht. Und warte mal. Schraubenschachtel und Holzbohlen. 4 und 2. Ja. 2 Schrauben. Warte, kannst du das hier auch noch einsammeln? Ja. Oh, warte mal kurz, das Militär ist unter mir. Kann er mich sehen? Kann er mich angreifen? Hm, ich glaub so nicht. Ach so, ja. Ist offen. Ist das eine? Ah, ja. Geronimo? Oh. Ja, hat uns so bemerkt. Shit. Oh. Ah. Und jetzt rennt er zu der Tür. Und jetzt hoch, nehme ich an. Hä? Wir sind clear, okay. Oh, jetzt Ach, liegt nein, die, oh, da ist er, da, er kommt. Patrouille. Er geht weg. Wir können vielleicht im Ziel ausrutschen, ich weiß noch nicht. Ich hab den Finger am Abzug, Fatzki, nur dass du weißt. Ob's Ziel ist noch nicht so geil. Ups! Gut, down. Gut, relativ gut mit dem Hammer. Aber ich glaub, ich muss auch langsam. Ach shit, ich muss Essen haben. Oh, hallo! Was, hallo? Hallo! Was, hallo? Ich bin nur am Sammeln hier. Ja, schöne Stück. Was zu wenig Sag- Selbstvertrauen, um diesen Gegenstand zu benutzen. Das höre ich Was? öfters. Okay, ich kann was Ja, trinken, da. Fatzki. Sack Erde, nehmen wir das mit? Nein, oder? Noch nicht. Hier gibt's so Voll viel Loot. Platz. Sammeln hier. Also ich bin voll. Wasser. Hey, aber irgendwie etwas trinken war jetzt gar nicht schlecht. Aber das jetzt einfach gar nicht, ne? Oder jetzt ein Trinken? Automat. Doch, doch, hier. Essen. Ah, jetzt irgendwo ein Automat. Weißt du das? Nein, aber warte mal kurz, Fatzki. Bitte schön, einmal Militärration zum Mitnehmen. Ah, okay. Aber es nicht viel bringt, hast du wenigstens was zu snacken? Ja, doch, das hat jetzt. Ja, es geht. Nein, nicht wirklich. Ich weiß nicht, was ich vorher kann. Trink ist voll. Bin jetzt im geilen Bereich mit überladen. Schade, jetzt habe ich eine gute Waffe. Ah, jetzt noch ein Snack, jetzt noch Ah. ein Snackautomat. Ja, dann holen wir da noch schnell was. Alles verkauft? Ah, da nicht. Gut. Is there a bathroom nearby? Ihr sagt Stur. bloß, du machst die doch in die Hose. Oh ja, Auf jeden Fall, Fatzki, komm mal hier raus. Hier gibt es noch mehr Sachen zu sammeln. Ja, aber hä, es hat auch irgendwo in der Nähe jetzt sogar wirklich Toiletten gegeben. Ja, die kann ich zwar noch mitnehmen, aber jetzt bin ich schon geil berichtet. Warte, ich kann mal schauen, ob es da noch, wenn es schon eine Kantine hat, noch eine Toilette. Ich meinte vorher etwas gesehen zu haben. Ist nicht Wow. Der Sniper! Sniper, Sniper! Ah nein, Hyper, Hyper. Ja, Slime wäre mir jetzt lieber anstelle von der Sniper. Was soll man machen? Okay, da oben wird es keine Toilette. Ne? Aber irgendwo habe ich mal welche sogar gesehen. Ah, Ja, jetzt okay, sonst geh lieber guck. zurück, bevor du. Geh lieber zurück, bevor du noch irgendwie an der Darmverstopfung stirbst. Ja. War da eigentlich? Oder Fernsehen? Na, vielleicht mal da hier. Oh, Achtung, da patrouilliert irgendwo einer. Ja, von mir aus. And ride Aber the was rails ist to das? wherever you want to go. Hackerstufe 2. Oh. Ist wahrscheinlich ein Shortcut, wie es aussieht, ja. Ja. Das. Das haben wir, glaube ich, letztes Mal auf der anderen Seite gesehen. Ja, okay, Fatzki, das ist jetzt gut. Wir können jetzt hier durch. Kann man da auch, warte mal, kann man da auch durch? Hey, was ist das hier? Nein, verschlossen. Das hier ist neu. Ah, okay. Lagerfahren! Ah, nee. Ich muss auf Toilette! Was ist denn hier passiert? Ja. Oh, da können wir zur Oberfläche. Oh, da muss man noch eher an. Hm. Oh. Okay, wir haben die Oberfläche gefunden. Hier können wir noch mal pennen. Ja, aber ich muss auf Toilette! Scheiß. Wie groß ist das Areal noch? Hier gibt es noch mehr Samen. Oh, da redet er. Da ist noch, kann man noch rein. Da könnte etwas sein. Zumindest ein PC wieder zum Anschauen. Wo? Oben. E-Mail. Definition von oben. Wo ist der Zug und was haben wir da? Es wächst. Earth Jupiter. Und wir sind in IS. Heißt wir auf. Nein. Wie oder was? Wo genau bist du da oben? Warte schnell. Ah, hier. Der Eingang habe ich nicht gesehen. Ich hab Oh shit, der LKW kommt nicht nutzen. Nein, ah ja, stimmt ja. Wir können ja auch noch den Dings, der Ladekran ja noch benutzen. Mhm. Das ist Oberfläche, da wird jetzt noch nicht an. Ja. Check. Zeitbombe haben wir jetzt freigeschaltet. Okay. Wo ist das jetzt freigeschaltet? Bei J, also entweder ist die Information, die kannst bauen. Okay. Warte kurz. Oh, wieso ist Brustpanzer? Nein, das ist nicht das. Ich bin überladen, muss gacken, muss. Oh, was, wo? Wer? Wer? Wo? Ich kurz mal ein bisschen am Zurücklaufen. Ja, mach nur. So viel verdammtes Loot hier. Also am weiter. Was ist das für ein Gang? Oh, da patrouilliert einer, da will ich nicht hin. Ja, aber da kommen wir wieder zurück zu der Haupthalle. Ja, kann sein. Ah ja, jetzt ist, glaube, dort, wo wir ja noch alle. Oder let's go Oberfläche, was meinst Wow. Was ist das für ein Scheißvieh? Du? Ja, okay. Wow. Scheiße, neues Gegner, Watzki, komm mal her. Okay. Wo ist es? Es kann sich unsichtbar machen. Oh, nein, toll. Also auch, wo bist jetzt du rum? Immer noch da. Oh, ich sehe einfach gar nicht. Scheiße, Mann. Muss abhauen. Wo bist du an? Ich bin jetzt auf dem LKW vorbeigelaufen, runter. Ah, okay, ja. Da war so ein Kristallwesen, das dich unsichtbar machen Oh ja, kann. ich glaube, bei mir, ist bei mir, ist bei mir. Ja, da ist er. Hier. Scheiße, Spinne. Hä? Oh. Ich sehe gar nichts. Good evening. Today's Wo ist er? power and primary illumination in this sector will be ceasing Okay, schießt shortly. da noch. Hä? Have a safe Ja, and er schießt nur. Er kann nicht im Nahkampfangriff. Oh, er explodiert. Ich sehe nichts. Pulverkristall, da, guck mal. Ah ja. Das Ah, heim. einsammeln. Yep. Was? Hebe auf, um etwas neue Ideen. Hä? Ich hab gar nicht gelernt. Hab ich das jetzt? Ich habe den Rattenscanner. Ach so, den kann man gar nicht gebrauchen. Aber gibt Geht Schrott. doch immer kaputt, oder? Hoi. Ich Was? hab was gefunden. Bist du unsichtbar geworden? Nein. Komm mal da runter. Schau mal dahinter. Niedlich. Kannst du ihn einsammeln? Ja. Oh nee. Oh. Nein. Nein. Einsammeln, Fatzki! Nicht fortschmeißen! Hab's. Auf jeden Fall, dort hinten geht es noch weiter, Fatzki. Und da war eben das Kristallwesen, das mich angegriffen hat. Das ist jetzt von hier unten gekommen. Weißt du, was das heißt? Wir haben hier so viel verdammt nochmal hier zu untersuchen hier. Also, Ja, das auch. Aber mein Titel stimmt zumindest, was ich genommen habe, die Folge. Neues Gebiet, neue Gegner, also neue Gefahr. Ja. Und die werden jetzt sind jetzt wahrscheinlich auch freigesetzt. Die werden jetzt jedes Mal irgendwo rum sein. Aber ich muss unbedingt. Also wahrscheinlich zweimal auf Toilette, weil ich muss ja fast in Ruhe auf Toilette. Ja, Oh, Achtung, das Fatzki ist der letzte Alienviech. Stuhlgang. Alienviech da vorne. Ey, Ja, aber sicher. wirklich, wir haben jetzt den Weg zur Oberfläche gefunden. Wir könnten theoretisch jetzt auch hier alles weiter untersuchen. Ja, ich glaub, jetzt geht's erst wirklich los. Oh ne, jetzt wird's nicht mehr. Wachmann außerhalb! Shit, ich seh nix. Ah, die Taschenlampe ist jetzt auch leer. Ah. Darf mich jetzt im Dunkeln irgendwie rumschlagen. Na, dann Ja. viel Spaß. Das Baulampen, die Teil kann man anmachen, aber nicht alle, leider. Ja, wirklich, verdammt nochmal. Wieso patrouillieren Sie es außerhalb Ihres normalen Gebietes? Oh, scheiße, das ist nur ein Wachroboter. Oh, jetzt ruckelt's bei mir wieder. Ist hoffentlich nicht zu schlimm. Ich sehe nix. Ich sehe einfach gar nichts. Backe, okay. LKW. Ich hab Sie was? Sorry, Jungs und Mädels und andere. Das ist jetzt gar nichts. Also wollen wir Ja, jetzt an und der Oberfläche. Und dann wird wenigstens etwas gesehen. Vergiss Sven nicht. Wer ist Sven? Ja. Also ich kenne den Sven. Ja, Grüße das gehen raus, aber. Das dritte Geschlecht, Jungs und Mädels und Sven. Okay. Mir ist kalt. Muss scheißen. Ich bin zu schwer. Was ist eigentlich der Helmsymbol? Symbol, weiß ich nicht. Hey, hi, tschüss! Du bist zu schwer. Ich Das hoffe, heißt, der dass kommt du mir jetzt nicht. Deine Rüstung ist zu schwer. Das bist du verlangsamt. Aber das kannst du ja wieder fixen. Also, wenn wir bessere Rüstung haben, mit weniger Gewicht. Ja. Wo bist du eigentlich jetzt genau? In der Basis. Ah, okay. Ich habe gut Orientierungssinn. Ja, wo bist du jetzt am ehesten noch? Okay, der Militärheim kommt, glaub ich, nicht hinterher. Gut. Und mein Charakter ist hungrig. Wir müssen unbedingt wieder Fleisch jagen. Ja. Also, warte, ja. Okay, wird Ah, jetzt danke. wird Tag, oder? Apropos Basis, hat man nicht einen Angriff gehabt? Hat doch irgendwie etwas Nein, noch geheißen. nicht, noch nicht. Das wird ja erst vorbereitet. Das kommt jetzt erst. Was ist das denn? Ah, da hat einer mit dem Bagger Alien-Viech gemacht, okay. Ganz nett. Ist da vorne jemand? Wo ist das Alien-Viech? Toll. Wow. Der Pfeil ist jetzt weitergekommen. Warte kurz. Das sind zwei Alien-Viecher. Ja, toll. Hi. Hey, Watski, wir Ah. haben jetzt wir haben Forge Schulterpolster und Forge Brustpanzer. Ein Zweier-Set. Trotz Kugeln prallen gelegentlich von deiner Rüstung ab. Hätten wir vier Teile vom Set, da prallen häufig die Kugeln von unserer Rüstung ab. Ah. Ah, da hat es auch nochmal etwas zum Hacken. Dann. Ja. Ah, ich glaube auch nochmal Rückweg. Geht so nochmal an? Ja, ich warte noch, bis jetzt da endlich mal sich mal was hier mal regt. Ich sehe einfach gar nichts. Weil ich kann nicht kochen, kann gar nichts. Da ist einer Militärdude. Endlich, jetzt kann ich kochen. Ah. Und ich bin müde. Und du stinkst und du willst wieder mal duschen. Ja, das habe ich auch mal dringend vonnöten. Ich sollte eigentlich einfach alles andere machen, als du jetzt alles absuchen, aber irgendwie. Schade, ich kann der Hack 2, Stufe 2 nicht verschrotten. Mist. Ja, was wird da? Würdest du leider nicht alle Teile herkriegen. Würdest du recht viel verlieren wahrscheinlich. Wo läuft da jetzt wer rum? Gebiet hier zu erforschen und alles. Autsch, nein, jetzt was hat. Oh. Nein. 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 Nein, nein, nein. Hau ab. So mobile Herd, da braucht jeder Haushalt. Ah, jetzt bin ich da, okay. Ja. Hä? Bitte, hä? Doch nicht. Moment. Hä, Moment. Ah, das ist das, okay. Das ist dort wieder mit dem Militär. Sind die jetzt wieder gespawnt, die Militär-Dudes? Ja. Wo sind die anderen zwei, die die Tür aufgemacht haben? Oh, was noch? Oh nee. Wer wartet? Ach, da unten steht der ja. Naja, super. Na toll, jetzt bist du tot. Yep. Ich muss jetzt kurz wieder irgendwo an, wo ich ein bisschen safe bin. Der habe ich jetzt gar nicht gesehen. There's the chaos here. Vor allem, bist du, glaube, gespawnt. Ich sterbe mal da, wo man das alte Gerät muss einsetzen. Ich glaube, das ist noch ein. Ja, es ist zwar nicht der beste Ort. Oder da im Lüftungsschacht. Ist es weit? Ja. Es geht. Ich guck mal, ob ich es rechtzeitig schaffe. Ja, es ist schön die Hälfte. Ich glaube eher nicht. Ach, weil dort, wo man jetzt das alte Gerät in die Konsole muss einsetzen. Aber ich glaube, das ist relativ sogar gefährlicher Ort. Jetzt aktuell. Ja, das wird noch nicht erreichen. Naja, sonst gehen wir nachher gerade Oberfläche oder so wieder mal bauen kann. Oder wollen wir in die neue Welt teleportieren zuerst? Mhm. Komm mal. Nein, du bist weit weg, ich komme noch nicht ran. Ja, ich bin jetzt eh gerade down. Egal. Auf geht's. Batzki ist tot. Warte mal, was ist jetzt eigentlich am besten? Manufaktur West, hä? Da geht's erstmal in deine Basis. Ja, eh jetzt nicht. Oder was soll ich da machen? Du, keine Ahnung, aber ich komme jetzt noch wieder zurück. Die Ja, Luft, genau deshalb. Luft fühlt sich seltsam an. Und das ist jetzt eh erst wieder die deren Nacht, oder? Das haben wir ja erst Tag. Ja, kurz wieder brünzeln. Ach, komm, grad wieder. Ah, ich jedes Mal beim Livestream. In der Nähe ist das Knacken eines Radios zu hören? Das wird wahrscheinlich der Fatzke zusammengeschlagen. Von den Alien-Viecher. Ah, bis ich da wieder rübergerannt bin, ich bin einfach zu schwer, Leute. Wenn man zu viel sagen. Die Rüstung ist zwar super, aber ich bin sau langsam. Was? Was? Hä? Wie was? Hä? Die Luft wird wieder. Wo ist denn das? Du siehst die Viecher gespawnt. Oh Gott! Oh mein Gott, Leute! Vor unserer Haustür jetzt! In der Basis sind es 3 Militärheinis direkt vor. Was? Sind die jetzt gespawnt? Keine Monster? Ja, das Spiel wird immer zu mal besser, Leute. Aber das ist mal eine Runde. Springen! So. Bin mal ausgeschlafen. Was denn? Fatzki? Was Ich habe denn? ein kleines Problem hier bei der Basis. Komm aber nicht dorthin, wo das Gitter ist. Weißt du, die Luft fühlt sich doch seltsam an, oder? Das sind wahrscheinlich die drei hier, die wollten unsere Basis angreifen. Der Typ ist sogar noch mehr. Was? Müssen wir angreifen? Ja, komm jetzt drauf an, könnt ihr durch. Die können, wenn ich durchschlagen kann, könnt ihr auch durchschießen, nehme ich mal an. Können wir ausprobieren. Aber ich weiß. Mach mal! Warte, ich will dort zuerst mal nach. Ah! Na komm schon! Schieß auf mich! Gut! Eine down! Hey, Fatzke, du brennst! Ganzkörper! Ja! Vance? Okay, mach mal auf. Soll ich sie mal zu häckseln? Oh, was hab ich da? Der hat sich im Oh. Gitter festgeklitscht. Ein neuer Rucksack. Oh, das ist ein neuer Rucksack. Hä, hat das überhaupt mehr, hat ja glaub gar nicht mehr Platz. Oh. Ja, was hat das sonst? Kapazität 21, 21. Oh, ja, aber ein zerbrochenes Schulterlicht. Hab ich. Gewichts. Ah, shit. Ah, weniger schwer dafür. Das Schulterlicht? Ja, aber kaputt. Jetzt warte mal kurz, ich mach Ja, den hier kaputt. Das Maschine hat eigentlich jetzt eine als Maschinengewehr. Oh, Magnum-Munition. Ah shit, ich muss ja den zuerst holen. Also Fatzki, sag's bloß, war das eine geniale Idee, hier das Basis aufzubauen, oder war es genial? Ja, das ist schon cool. Okay, jetzt hab ich jetzt schon mal zwei menschliche Arme. Wie bekomme ich mehr Selbstvertrauen? Vier menschliche Schädel habe ich mir jetzt. Und wo ist Selbstvertrauen? Was? Selbstvertrauen? Ja. Ist das halt Genauigkeit, Nachladen? Schleichen, Werfen. Welches ist Selbstvertrauen? Herstellen, Bau, Gibt's doch gar nicht. Kochen. Hä? Ja eben. Und muss ich das. Ah, ist das sowas? Genauigkeit? Nein. Warte mal kurz, was ist das? Und da hinten erst. Achso, ich bin natürlich feucht. Ach, hab ich ganz vergessen. Genau, ich weiß nicht, ob ist das, du hast nun das nötige Selbstvertrauen für den Umgang mit fortschrittlichen Schusswaffen. Okay, du musst Genauigkeit erhöhen, da hast du die paar Perks. Aber das, Genauigkeit 10 muss ich haben. Wie viele ist bei dir Genauigkeit? Genauigkeit bei mir? Warte mal kurz. Du wirst schon mit der Armbrust wahrscheinlich jetzt schon ein bisschen mehr gehabt haben als ich. Ja. Sonst kannst du das Maschinengewehr haben, weil bei mir geht es noch lang, bis ich. Was ist denn? Genauigkeit. Ich habe jetzt Genauigkeit 4 jetzt demnächst. Ich bin jetzt Genauigkeit 4 abgeschlossen, Genauigkeit 5. Warte mal kurz. Ein Auge zudrücken. Alternatives Feuern beim Ziel mit einer Fernkampfwaffe vergrößert die Sicht. Okay, bist du aber auch noch weit. Ja, dann kann ich das Maschinengewehr mal zuerst da lassen, weil das ist so in den Schrank rein. Ja, ich weiß nicht. Ich brauche die Genauigkeitsstufe 10. Ja. Mach's mal da unten rechts das Ding. Rucksack kann ich jetzt einen anderen, aber ich glaube einfach leicht, aber er hat nicht mehr Platz wegen dem. Ja, ein Captain Bajonett, Magnum Munition, 2 Schuss, Militär, Schrott und eben zerbrochenes Schulterlicht. Okay, jetzt brauche ich erstmal was zu saufen, was zu fressen. Ja. So, ja. Ah ja, Gummiball, genau. So, und eben Ah. Und ich muss mich erstmal waschen, ich bin ja dreckig wie die Sau. Da habe ich nur 3 kleine Schweinchen hier abgeschlachtet. Ja. Okay, ich weiß auch zum Glück, wo ich hier mal waschen kann. Ja. Doch. Auf jeden Fall muss man jetzt noch aufpassen, falls die Militärheinis jetzt auch in diesem Gebiet jetzt herumgeistern. Ja, super, ja. Schon. Was machen wir eigentlich mit den Schädlingen da drin? Da haben wir es gefüllt. Nee, Ah, ja, gell. Du blödes Mistvieh! Kann man nicht so eine Art Rattenfalle herstellen? Warte. Ja, irgendwie, jetzt müssen wir irgendwie das Rad könnte man jetzt noch machen, aber keine Ahnung. Aber ich glaube, da muss ja öfters füttern, dass er zutraulich wird. Ich glaube, Nee. Das ist das geilste Detail. Hey, du da! Rattenfänger, Ah, ich weiß ah, ja. nicht. Oh, danke für Schrott. Das ist der Nachteil, wenn man alles mitnimmt von Munition. Ich muss jetzt zuerst zu meinen Leichen wieder. Oh, was das jetzt? Ja, ungefähr da. So. Ah. Die Straße, den Traum können wir leider nicht hierher rufen. Scheiße. Was ist, wenn wir jetzt beide da draußen sind? Okay, jetzt kommen wir nur noch vor hinten rein. Also, da gehen wir jetzt mal zu deinem Ort, wo du gestorben bist. Sacken wir alles wieder ein. Aber weißt du, was das jetzt für ein Gegenstand ist, den man muss einsetzen dort? Nein, weiß ich jetzt noch nicht. Das hat mir gar nichts angezeigt. Ja, aber das ist ja auch komisch. Ja, Toilette, aber jetzt muss ich nicht mehr. Ob dann noch meine ganze Scheiße rumliegt, wenn ich dort verreckt bin. So dringend haben Ah, müssen. der hat mir so Biomüll gegeben. Warte Ah, mal, blöde Parasit. Noch so anders. Ah, ich komme ja da jetzt nicht rein. Wieso kann man das Rolltor nur von einer Seite her runter machen? Obwohl wir das Benzinfeld haben. Okay, wie lautet die heutige Parole? Mach auf oder ich schieße. Nein, das heißt, mach auf oder ich scheiße. Ah. Oder kannst du das Bedienfeld nachher immer noch benutzen mit dem Hacker? Du, keine Ahnung. Das ist irgendwie komisch. Klar, wenn jetzt Gegner, dann könnte sie ja eigentlich auch aufmachen, aber bei uns ist es ein bisschen blöd. Sonst. Was jetzt? Shit, was soll ich jetzt wollen? Topf schlechte Suppe haben wir auch noch eine Portion. Ich weiß, aber das bringt nichts. Da müssen wir erstmal heraus. Wir müssen Kochrezepte finden. Nein, ja, eben, wir müssen ja, glaub, einfach nur testen. Was du jetzt wollen? Ach, was soll ich jetzt wollen? Ich habe jetzt vergessen, was ich. Aha, genau, doch, jetzt weiß ich es. Naja. Jetzt weiß Ich gehe ich. mal kurz auf die Jagd und besorge noch ein bisschen mehr Fleisch. Ja, das gleich mal. Ja, wieder okay. Ja. Ja, aber das schießen wir jetzt nicht schon. Vor allem das durchsichtige Viech wird jetzt die ganze Zeit auftauchen wahrscheinlich. Dann habe ich jetzt die, wenn jetzt Militärs da jetzt da auch die ganze Zeit unterwegs sind. Das ist auch mega blöd. So, und wo war das jetzt? Weil Gegner sind halt einfach auch immer da und ist immer stärker und wir sind eigentlich ja nicht wirklich. Ja, der Hammer macht jetzt nicht schlecht Schaden, aber viel mehr und hat mir jetzt auch nicht gerade aus. Ich kann noch welche Dings machen. Naja. Das war eigentlich da noch gewesen. Mist. Klebeband. So, jetzt bin ich nicht mehr, du Sau. So, ein bisschen Fleisch eingesammelt. Ich bin mal ein bisschen auf dem Weg zum in Leiche. Aber warte mal kurz, ich komme gleich nach. Ich bringe jetzt das Fleisch zurück, dann komme ich gerade zu dir. Wahrscheinlich mit dem Typ jetzt da wieder. Ist der jetzt wieder da? Oh, da schießt irgendjemand. Ah, der ist glaube ich noch auf. Heißt wenn sie. Ne, sind jetzt die andere Ort auch noch unterwegs, oder? Das ist wieder, was ich mich auch gefragt habe. Weil irgendeiner hat jetzt da geschossen und ich meinte nicht, dass jetzt gerade da umeinander einer wächst. Oder ist das der, von der Kantine? Der Lüftungsschacht haben wir auch noch nicht hochgekriegt. Ich will auch noch wissen, welcher der Weg das ist. Okay, der in der Kantine. Ah, das war der in der Kantine, glaube ich. Der hat geschossen. Da liegt das Viech rum und der ist wieder da. Ja, aber das müsste ja fast. Warte mal. Lüftungsschacht müsste ja fast. Warte, also das da. Das ist der Lüftungsschacht wahrscheinlich. Da kommen wir nicht Here rein. at the Gate Cascade Research Facility, we're in the business of keeping science moving. Nach der Kantine ist schon momentan schon niemand zu mir gewesen, oder? Nicht, dass ich wüsste. Falls nicht jetzt neu um ist. Da hinten, das ist, glaube ich, meistens einer noch. Ah, da war die Toilette. Ah, die haben wir, glaube ich, aufgeschlossen sogar. Da ist wieder der Rattenheini. Hast du die Toilette gefunden? Ja, aber es war, glaube ich, gleich noch recht entfernt gewesen. Okay, aber jetzt schauen wir mal. Wo gehen wir jetzt eigentlich hin? Gehen wir jetzt in die neue Welt? Ja, wir können durchs Portal, würde ich sagen. Also ja. Ja, voll. Neue Welt. Aber ich muss jetzt trotzdem noch zuerst zum Leichen irgendwie kommen. Ich weiß jetzt nicht genau, welches der beste Weg nochmal. Also, weißt du, dort, wo man es. Hier neben ist die Sackgasse. Ja. Da, wo man ja das Ding muss einsetzen. Also welches Ding? Stromgenerator oder was es ist. Wo man jetzt aber noch nicht weiß. Also ich sehe ja eigentlich ungefähr den Weg zu gleich, aber ja doch ist. Plastik? Ja, okay, ja stimmt, das war ja da irgendwo dann. Da links. Oh. Fatzki, Militärheini. Ja. Der patrouilliert ist hier draußen. Warte mal kurz, das können wir hier durchschleichen. Ja. Wo bist du jetzt hin? Ich bin jetzt bei den Loren, wo du reingejumpt bist. Oh. Der andere Militärheini ist auch wieder da. Ja. Also wo jetzt? Wo musst du jetzt hin? Ja, ich glaube schon da links hinter. Seht ihr einen? Schon. Unten dran steht noch ein Rattenfänger. Okay, wie machen wir das jetzt am besten? Der sieht uns jetzt gerade nicht. Rennen! Ja, es kann sein, dass. Ja, ich weiß also jetzt, als ob ich jetzt müde bin. Geh mal den Weg, vielleicht komme ich da auch an. Was ist denn das da rechts? Ah, so, ja, ah, ja genau, da kannst du eh noch gerade aufmachen. Wow. Stimmt. Das ist jetzt noch nicht genau dort, wo ich hin muss, aber. Wo? Das glaube ich. An. Ne, die Aliens sind auch wieder. Nein, die sind tot, oder? Nein, die sind auch wieder da. Und da unten kannst du noch Augen aufmachen. Klopf, klopf! Was ist das jetzt? Da oben kannst du auch aufmachen. Wo, hier? Da, bei mir. Warte mal, Oh, da schnell krass. zumachen. Warte kurz, ist noch ein Pausenraum, aber mit auch ein Soldat drin. Aha. Aber ich glaube, in die Richtung kann ich irgendwo auch noch durch, aber es ist, glaube ich, auch gefährlich. Oh. Zwei Soldaten hier drin. Wer hat jetzt die Tür da unten aufgemacht? Ich? Guck mal. Naja, da hast du aber unten nicht. Da unten weiß ich nicht. Aber hier, Fatzki, wenn du hier reinkommst, jetzt zwei Soldaten. Ja, ich glaube, es ist schon auch ungefähr der Weg, wo man könnte vorbeigehen, aber Und der eine Soldat steht direkt vor einem Computer, wo interessant wäre. Ja. Das mit der Karte kann man die mitnehmen. Also heim. Ich habe eben nichts. Deshalb. Ich glaube, ich muss. Ja, es ist, glaube ich, ganz sogar Ah, ich da glaube, vorne. es ist ein bisschen ziemlich wenig Energie. Ich glaube, eh gerade da vorne mein Zeug. Hä? Oh, warte mal, nein, hör auf. Warte mal, ist der da gewesen? Ja, warte mal, komm mal kurz schnell zurück. Hast du das Gate jetzt geöffnet? Noch nicht, oder? Bevor. Nein. Oh, man muss das zuerst, wenn wir gerade da sind. Oh, da ist er. Komm mal zurück. Oh, patrouilliert der Typ. Irgendjemand läuft rum. Unten. Wenn du die Treppe runtergehst, da läuft einer rum. Zum Glück sind die Soldaten aber auch ein bisschen grenzdebil. Achtung, da eben, gehst du mal links Ja, rauf. und noch zwei Soldaten, hey, da kommt Aber ach, direkt. mach zu, mach zu. Tür. Ach so! Ja, die sehe ich auch erst jetzt. Ja, der macht vielleicht. Oder einfach aufmachen und wegrennen. Theoretisch können sie dann immer die Monster hier angreifen. Geht's gerade direkt auf, wenn du hackst, oder? Ja. Okay, dann hack und dann hau einfach sonst ab. Ja. Und weg. Und wenn dort näher kommt, genau offen. Ja, aber der Vorteil ist jetzt ist das Tor offen. Theoretisch, wenn die Monster jetzt spawnen, können sie gleich mit der Klopperei machen mit dem Militär. Ja. Aber hier, das hier ist noch verschlossen. Das kann ich nur auf der anderen Seite öffnen, da brauchen wir auch wieder ein Gerät zum Reparieren. Warte, jetzt müsste ich mal fast schauen mit der Stärke. Wenn man jetzt mal Stärke kriegt. Ja. Eben, gehen wir jetzt da jetzt zu dem ins andere, ins Tor durch. Ich muss schon irgendwo dahinter, ich weiß jetzt nicht genau. Warte mal, ist das Tor rechts vielleicht? Ich habe ja irgendwo gesehen, wo man gesagt hat, ja, da muss man noch so ein Gerät einsetzen. Ja, aber wo bist du jetzt? Was stimmt. Nur bei den Kontroll, bei den Militärtyplis. Ah ja, da wo die Militärtyplis eigentlich patrouillieren. Ich weiß jetzt nicht, das ist glaube ich Ist dort, wo wir den Kristallwesen getroffen haben, der sich unsichtbar macht. Ja, jetzt habe ich Hunger und Durst. Okay, trinken kann ich wenigstens, aber essen kann ich nicht. Einfach, kommt man da nochmal? Ich gehe mal den langen Tunnel hier entlang. Und das ist auch nicht so gut. Hier ist jetzt überall Militärtypis. Ist verschlossen. Also wir haben wirklich ein riesiges Areal freigespielt, Leute. Mhm. Ja, das ist aber auch wieder Militärtut. Oh oh. Ja. Ah, da vorne war es eigentlich. Das Oh, sind das war natürlich jetzt jetzt. mega Ruckler. Ja, okay, ich hab gerade keine Ahnung, wie ich zu meinem Zeug ankomme, weil ich glaube, es liegt trotzdem noch einmal anders, als wo ich es eigentlich abgeleitet habe. Hier wäre ein Computer, und den kann ich leider nicht anschauen, weil ein Militärtyp hier davor steht und mein Energielevel ist da unter ein Viertel. Ah! Wieso hat man mich jetzt gesehen? Der Wichser. Warte, ich komme jetzt nochmal oben. Also da oben, wo wir vorher gewesen sind. Hm? Ich hoffe, der kommt jetzt nicht so weit hinterher. Das sag ich mit. Der Fl Stufe 8, gut. Wow, der Militärtyp läuft jetzt bis dorthin, was? Müsstest du einfach jetzt da sein, hä? Ich Ja, weil versteck mich gerade hinter der Lore, wo du mal reingesprungen bist. Okay. Okay, der Militärtyp patrouilliert dort. Ah, ich bin jetzt bei dem, wieder in der Kant, also wo am PC steht. Wo gesagt haben. Und jetzt bin ich dort bei Kovac. Ja. Also dorthin, wo es dann zum Dings geht. Portal, okay, wüsste jetzt ja leider nicht. Shit, ich muss irgendwie da hinterher, aber muss ich gerade da hinter der Wand sein? Und ich bin jetzt müde. Ja, ich bin auch müde, habe Hunger. Kann ich da runter oder sind da welche? Okay, ich noch zur Basis. Okay, sammeln wir uns wieder bei der Basis. Ich bringe hier schon einen Amboss mit. Ja, also Amboss hat es jetzt auch relativ oft. Ich sehe jetzt oft welche. Ich glaube, ich werde einfach schneller müde, weil wir jetzt eben mehr rumtragen. Ja. This is not it. Mann. Können wir vielleicht ein provisorisches Bett herstellen? Shit, da ist auch einer. Ja, kann man irgendwo so eine Trage, kannst du glaub machen. Ich glaube, das ist, glaub ich, am besten, wenn wir das jetzt machen, also, dass wir es einen haben. Ah, ich habe mein Zeug, falls da jetzt nicht irgendwie wieder einer blöd rumsteht. Alles nehmen. Hä, was habe ich da in neuen Dings? Ah, das war die Wackeldackelpuppe. Ja. Also ich bin jetzt wieder zurück bei unserem Versteck. Ja. Und danach, damit wir nicht wieder die ganze, sorry Leute, wenn wir sie die ganze Zeit rumtrödeln. Okay. Werden wir erstmal ein provisorisches Bett mal herstellen. Ich glaube, eins reicht. Wie viel Schaden hätte haben wir? 20, okay. Ich kann jetzt Brecheisen macht schon 40 Schaden. Ich habe, glaube ich, längst nicht mehr. Ich bin wirklich schon wieder hungrig. Ja, ich auch. Ich hoffe, ich schaffe es jetzt irgendwie wieder einigermaßen gescheit zurück. Da ist der Rattendude. Ah, ja, weißt du, das Problem ist, ich habe in jedem Ecke so einen Militärdude, wo, wenn ich einmal nicht aufpasse, ist gerade über den Haufen geschossen wird, dann kommt jetzt auch wieder einer daher. Ja, super. Das kommt jetzt auch noch, danke. Ja, also jetzt gerade jetzt wird das Fleisch nicht durchgebraten. Was haben wir da hinten? Ah, okay, das machen wir jetzt. Also ich versuche jetzt auch nochmal zurückzukommen, aber eben, und das war jetzt die Richtung. Also ist halt wirklich an jedem Ecke irgendwo jemand. Da ist jetzt noch ein Robot, oder? Was ist eigentlich mit den Robotern? Ah, nicht nur der Ratte-Dudes und Militärtyplis. Kommt der Taschenlampenlicht her? Ride safely and enjoy your freedom of travel. This is not it. So eine Taschenlampe. Sorry. Was eine Taschenlampe leuchte. Ah, wird der Typ. Nein, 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 nein. Der Typ, der mich schon vorher über den Haufen geschossen hat. Theoretisch, weißt du. Oder soll ich ihn einfach über den Haufen prügeln? Ich weiß. Kann man wirklich nur ein provisorisches Bett herstellen und nichts anderes? Okay, das Brecheisen ist mega langsam, aber du wirst zwei Schläge und sie sind down. Wie Militärdudes. Und noch das Maschinengewehr. Oh, warte mal, das kann ich aber nicht mitnehmen. Ich muss etwas da lassen. Das nehmen wir natürlich mit. Ne, warte mal, das mal. Zuerst mal mitnehmen. Jetzt haben wir theoretisch beides Maschinengewehr. Das ist ja schon mal gut. Ich hab grad. Theoretisch müssen wir jedenfalls die Bett mitnehmen. Das kann man nur flach machen. Ehrlich gesagt weiß ich jetzt gerade nicht, wie ich wirklich zurückkomme, weil halt wirklich jedem Eck ist ein Gegner ist. Zwar ist jetzt Militär auch nicht, je nachdem unbedingt schlimm. Falls ich sie zuerst gesehen. Ja, also das Problem, ich habe momentan auch eine Katze vor meinem Bildschirm. Oh. Aber warte mal kurz. Reagenzgläser. Wo haben wir die jetzt? Müsste ich eigentlich einfach. Ich habe keine Ahnung, die habe ich jetzt nie gesehen bis jetzt. Glaub. Warte mal kurz. Das ist da, wo ich vorher ab The Cascade Transport System. Ich laufe jetzt im Kreis. Ja. Aha, ich habe eine. Ich habe eine Anomalie. Okay. Area-specific precautions, advisories, alerts, warnings. Wir können also die es einfangen, dann eintauschen. Also was wir brauchen, sind so die kleine Glasröhrchen, also Reagenzgläser. Ja. Okay, Brecheisen ist schon sehr gut gegen Militärdudes. Zwar mega langsam, wie gesagt, aber kann ich jetzt noch schnell anlegen. Aber ist jetzt sonst, aber Halloween-technisch ist jetzt nicht wirklich was dazu, oder? Nee. Außer dass man jetzt irgendwie Krawatte oder so. Ja. Gut, ich kann jetzt doch können schlafen. Kann ich da jetzt auch irgendwo gerade. Wer ist das dort vorne? Wie kann man nochmal Reagenzgläser herstellen? Weiß ich ehrlich gesagt nicht. Das Glas nehme ich mal an. Ah, wo sind denn die jetzt wieder? Okay, das ist da gewesen. Gut. Clearance insufficient. Interessanterweise ist da auch etwas zum Hacken, Stufe 2. Aber das ist ja eigentlich schon offen. Ich weiß nicht, aber es ist, glaube ich, nicht mal von uns wirklich offen. Okay, ich bin jetzt da wieder gut. Da ist es jetzt ja alles sicher sein. Du bist immer noch in der Basis, wieder? Ja. Okay, ich bin jetzt da wieder bei der Lore, aber dann muss ich da hinten. Da hinten ist ja, glaube ich, alles safe. Außer die zwei da, vielleicht. Da muss ich schnell aufpassen. Gut. Das ist der Schmied da hinten, gut. Kann ich ja da hinten, ja? I'd better eat soon. Ja, jetzt verhungere. Jetzt wenigstens eine Kantine. Ja, jetzt doch auch irgendwo noch. Raumstation. Wenn du zu mir kommst, kann dir was brutzeln. Ja. Also da, so ein Militärbett zum Beispiel könnt ihr ja auch zum Zusammenpacken und dann könnt ihr es halt mittragen, aber so geil ist es halt dann schon. Das ist wahrscheinlich auch noch relativ schwer. Moment, jetzt so nicht irgendwo auch. Was ist da? Ich glaube, da hat es nie einen Gegner gehabt. Der Typ ist wieder weg. Trinken muss ich nicht, Hunger habe ich noch. Gut, ich bin eh wieder zurück. Ich bin, glaube ich, sogar zurück. Also ja, bald zurück. Ja, hast du schon etwas auf dem Grill? Nein. Brauchst du was? Ja. Ah, schau, jetzt bin ich gerade da. Kann ich das irgendwie zusammen machen? Ja. Langt das jetzt? Was, das langt immer noch nicht. Komm jetzt. Da immer noch hoch. Oh, come on. Das andere ist da noch. Man kommt jetzt endlich nach Hause. Mutti wird langsam ungeduldig. Ah, besonders die Aufschrift hier oben gefällt mir. Hier durch die Tür, du Depp. Ja. Ja, dann ist das Schild ja trotzdem, aber ich denke, gar nicht gesehen. Bei mir. Oh, bin auch völlig. Jetzt bin ich falsch, oder? Ich habe jetzt zu viel radioaktive Strahlung bekommen. Ah, doch bin ich jetzt. Ja. Warte, was? Ich habe zu viel radioaktives Fleisch gegessen. Ach so. So, einen Moment. Den müsstest du aber sehen. Oder nicht? Hä? Ich hab, dort, wo wir die Rampe angebaut haben, zum Offen kommen, habe ich jetzt noch ein Stück angebaut und es langt irgendwie trotzdem nicht. Keine Ahnung. Ich muss jetzt noch irgendwie nochmal etwas oben drauf setzen, oder? Ah ja, nein, vielleicht kann ich es noch umplatzieren. Moment. Hä? Jetzt. Ich hasse die Gegend, ey. So, aha, ja. Da hoch, stimmt. Dein Essen wird kalt. Ja. Gleich jetzt wieder. Ja, Stapler Heini. Hoi. Das heißt da. Hin. Bin da, wer noch? Ganze bitte öffnen, ja. Du verlaufst immer den Umweg. Anscheinend schon, weil ich zu dumm bin für die Orientierung. Aha, er hat mir so auf den Boden geworfen, so wie ich es am liebsten habe. Danke. Jetzt kannst du auffressen. Sieht einfach so weird aus. Weil du die ganze durch die Maske durchfrisst. Ja. Okay, schlafen wir jetzt mal eine Runde, dann gehen wir zurück, dann machen wir endlich noch mal das Portal. Das wir endlich mal was zeigen. Ja, genau. Ja, bis jetzt haben wir ja, glaube ich, schon über eine Stunde aufgenommen und haben bis jetzt noch nichts gezeigt. Ja, mehr, ich glaube, wir haben am 30 Grad, glaub ich, angefangen. Ah ja, genau, Maschinenpistole mache ich auch jetzt oben in die eine Kiste. Wo ist sie? Da. Also Maschinenpistole hätten wir beide eine, aber noch lange keine. Ja, die Stufe brauchen wir ja noch. So, jetzt kann ich den noch schnell. Ha. Vierte zwei. Okay, Fatzki, dann mal los. Bist du bereit? Ja, ich lade noch schnell alles ab wieder. Militärelektronik haben wir oben in der Kiste gehabt. Ah, stimmt, hier haben wir noch einen Amboss. Sack Erde ist in der Spinne ganz hinten. Pulverkristall, weiß jetzt auch nicht, was mit dem ist. Wo soll ich das mal lagern? Oh. Auch in der Spinne. Anomalie läuft übrigens ab. Hat auch eine Lebensenergieanzeige. Okay. Ist das zum Kochen oder etwas? Keine Ahnung, vielleicht können wir damit etwas herstellen. Oder wir können einfach, wir brauchen sicher mal das für zum Tauschen. Ich will jetzt mal beim Schmied mal eintauschen. Ja, also. Ja, aber. Ja, ich weiß gar nicht, was es noch war, das zweite Teil. Da rein. Dann haben wir da irgendwie. Ah, da haben wir irgendwo da. Hm? Gut. Na komm schon, Watzki. Ja. Hierher bei Fuß. Ventilator mach ich jetzt schon. Aber der Venti ist da immer. Da. So Leute, jetzt wollen wir endlich mal Ach so, diese Aufnahme ja, was da. zeigen, hä? Da rechts, ja, okay. Ja, beim Stapeltyp einfach rechts, ja, okay. Schade ist nur, dass nicht dieser Nebel hier auftaucht mit dem Monster. Ja, von mir aus ist das jetzt muss rechts. Na, folgt mir, Fatzki? Ja. Ah. Ah, der wartet jetzt wieder. Mahlzeit, Kleiner. Der greift nicht mal an, der schaut immer ganz auf den Snackautomaten. Ja. Okay, das kann ich jetzt eintauschen. Was bekomme ich jetzt nochmal dafür? Ich glaube, es ist gar nicht mal so interessant gewesen. Ah ja. Und wie kann ich das jetzt reindroppen? Ja, du brauchst nur mal die Stahlträger, die wo wir eh schon genug haben. Ja, aber. I don't believe it. Eben. Ich kann das jetzt hier reindroppen. Hm, weiß, also die Kiste kannst du nicht. Ah nein, die Kiste nimmst du noch raus, aber keine Ahnung, fallen lassen? Nicht, oder was? Hm. Kann ich vielleicht das mal ausprobieren, ja? Ja, heißt ja Drop hier aufeinander, ja. Aha. Ja, das ist gut. Das heißt jetzt eigentlich. Für was hast du, wie hast du jetzt Reagenzglas können herstellen? Mit alt zerbrochenen Glas und Holzbohle. Wo gehst du jetzt hin, Fatzki? Ja, weiß auch nicht. Hier lang. Pass auf die Wachsoldaten dort oben drüben auf. Mhm. Was die. Vielleicht habe ich den einen oder andere weggenockt. Weiß es nicht. So, ja. Da haben wir jetzt ein Loch. Okay. Raider! Oh, bin ich Ehre? unter was? Ah, okay. Gerade auftauchen oder unter. Was? Kann man sich da auch waschen und trinken? Trinken kann man. Something doesn't agree with me. Weißt du, am Scheiben wischen? Da hat's wieder Energiezellen. Oh, klar, Katz. Hä? Ah, das war so ein komisches Monsterviech, das mich angesaugt hat. Aha, so ja. Ich nehme mal Energiezelle. Was soll schon passieren? Neues Portal ist aufgegangen. Aber was haben wir da noch? Oh. Ja, du da! Blödes Viech. Ja, die Dinge müssten wir eigentlich fast mitnehmen. Oh, warte, jetzt bin ich auch angesaugt. Ui. Ah. Wo Upsi. wollen wir es mitnehmen? Yeah! Wir Lass sind es mal mit. hier. Zu spät. Oh. Fatzki! Ah? Ah, okay, ich merke gerade was blöd an. Aua. Sorry. Ich merke gerade, was blöd am Brecheisen ist, aber ich kann mich nicht schützen. Okay, ich nehme trotzdem wieder das andere. Da haben wir wieder ein kleines Brecheisen, nächstes Mal der Heiler. Wo zum Teufel sind wir? Sind wir in der Anlage? Ja. Okay, Ich glaub, komm mal hier mit. Das Getreide würde ich schon mitnehmen. Ja, nimm du das. Oh, etwas Großes. Ja, Moment, sind wir jetzt ja. nicht einfach auf der anderen Seite, wo... sind wir doch... Hier waren wir doch schon. Ja, das ist ja von der anderen Seite von der Syrien einfach, oder? Ja. Also ist es Aber trotzdem eine wir waren andere Welt? Nein, Nein, es ist schon da, ja. Erkenne ich sofort. Ja. Hier war der Zug, da waren wir nicht genau untersucht. Okay, dann mal das andere Portal, das ich gemacht habe. Dann muss ich da nicht, da oben ist dann nur Spinnenvieh oder etwas. Also so ein Krabbenvieh. Oh oh. Ja, da. Ja, dann gehen wir nur durchs Portal, weil da bringt es ja nichts. Das ist nur eine andere Seite von der Syrie. Da sind wir jedenfalls durch mit dem Anzug. Warte kurz, ich spring mal hier hoch. Ja. Jetzt haben wir den. Ah, Mist. Au! Meine Verletzung. Ja. Warte mal, ich kann eine Schiene brauchst. Ich habe auch Schienen, aber es ist nur gelb. Das heißt, es wird schnell wieder Ah, okay. weggehen. Das denn? Auf jeden Fall, hier ist, also jetzt jede Menge Kreaturen, da können wir ganz schön viel Fleisch einsammeln. Da kann man auch irgendwie noch durchkriechen, aber weiß nicht, was mir das bringt. Aha, vielleicht hat man dort Gegner, ja, da hat man den Gegner einfach umgehen können. Dann durch das Portal. Ja, hast du die Samen hier auch noch schon eingesammelt? Hä? Ah, nein. Ja, mal das Portal nutzen, oder? Also jetzt wirklich alles Getreide. Doch kann man, glaube ich, irgendwie auch noch durchtauchen. Bin nicht sicher, ob das nur irgendwie Grafik-Bug ist. Nein, man kann hier nicht tauchen. Anomaliekompost Stufe 1. Nein, das ist alles. Okay. Gehen wir mal durchs Portal. Okay. Kovac? It seems our research is not as secret as Okay, das war ja weniger interessant. Energiezelle halt, aber ja, etwas, aber ich weiß, ich habe Beinverletzung, ich weiß. Zur Oberfläche. Wo ging es jetzt nochmal? Ah, warte kurz, gehen wir hier durch. Da gab es einfach einen Computer mit einem Soldaten. Ja. Ich hoffe einfach, bis dato ist jetzt meine Beinverletzung wieder vorbei. Aber wie ich permanent Stärke sammle, weil ich immer die ganze Zeit schwer... Ja. Das ist noch einer auf der Brücke. Patrouillieren. Mhm. Muss aufpassen, da könnte einer schon sein. Haben wir da schon Glück? Ist nicht offen. Ja, aber der Bereich hinter bin ich glaube auch noch nicht. Ja, ich war schon hier. Geh, jetzt kannst du nach oben, da geht's der erste, geht's ein Soldat. Er ist da alleine. Meinst du, sollen wir Heu sagen? Nein. Er blutet! Er brennt und blutet! Okay, da unten jetzt noch ein paar mehr. Achtung, die kommen glaube ich gerade daher. So, mal schnell PC. Zu Barski, rück zu! Nö, rauf. Ja, einer ist, glaub, gerade gleich down. Also das eine ist down, zwei sind bald down und der andere auch. Das schaffst du noch. Mihalik. Einer ist down. Einer hat, ich glaube, müsste relativ wenig Leben haben. Ich kraxle mal zurück. Ob's machbar, sag ich jetzt mal. Drei müsste ja auch bald down sein. Also jetzt drei. Eben schon wieder drei. Ja, durch, Watzki, komme. Ja, komm raus. Ich habe so schnell gebrochenen Bein. Invitant Diabali. Hallo. Okay, jetzt sind wieder drei am Patrouillieren da drin. Aber einer ist down. Der eine müsste auch bald tot sein, aber ich weiß nicht welcher von denen. Lin, guck mal rein. Hä? Okay, die sind alle unten. Ja. Da können wir uns mal den Computer. Ja, da schwebt einer. Ah, ich habe sogar mehr gekillt. Anscheinend. Der ist ja auch tot. Eingedrungen. Aha. Wo? Ah, ich kann jetzt nicht am PC, weil du drauf bist. Neue Kompendiumsdaten. Aha. Brauche Silber. Was ist mit Bildschirm los? Warum wackelt der jetzt? Ja, Erdbeben wieder links ist. Mein Hammer ist jedenfalls auch schon wieder bald kaputt. Ah, da jetzt wieder ein Rucksack. Ist ein bisschen leichter, hat aber nicht mehr Platz. Du musst aufpassen. Wo? Da hat gerade an der Treppe. Da musst du aufpassen, hat noch die Dudes. Was soll das Chaos? Ich habe noch einen Ordenshelm eingesackt. Okay. Was ist das? Mal schauen. Rüstung 4 macht weniger Rüstung. Gleiche Haltbarkeit, ist aber leichter. Schönes Bild mit dem, was ist das, Zug oder etwas? Okay. Ah, der ist, Ich habe jetzt mal ein bisschen weniger Panzerung, aber dafür bin ich jetzt leichter. Okay. Wow, so viel Loot zum Sammeln hier. Gut, die sind da hinten, aber sehen uns momentan nicht. Da haben wir noch Erste Hilfe. Naja, Bandage und Jodtabletten. Naja, Bandage vielleicht wegen Blut oder so. Also die sind dort. Entschuldigung, da, auf dieser Seite. Was haben wir da im Lager? Toilette, ja, jetzt haben wir Toilette. Okay, Achtung, links. Zwei, Shit. drei, fünf. Okay, warte, Okay. hau ab. Ja, bin tot. Bin grad direkt tot. Ai, ai, ai. Portaleingang nicht verfügbar. Ja, wieso hab ich jetzt? Ja, muss mal Manufaktur West. Okay, das ist jedenfalls kein Gebiet für uns vorerst. Ja. Dann eben. Ja, okay, dann gehen wir jetzt halt zur Oberfläche. Was Warte mal, meinst das du? war ja. Ja, ich muss natürlich jetzt auch wieder mal zuerst schauen, wie ich mein Zeug wieder kriege. Aber ja. Zuerst ist schon. Ja. Tut mir leid, ich muss jetzt gehen. Ich hoffe, dass wir uns nie mehr wiedersehen. Trotzdem, es ist ja unglaublich, was hier für alles hier rumkreucht und fleucht. Ja, es ist mir jetzt fast ein bisschen zu viel. Ganz. Wir müssen ja so in Unterzahl nur mit unseren Sachen. Ah, das ist nur der Rattenfänger. Okay. Wäre es mal wirklich praktisch, wenn wir ein bisschen bessere Schusswaffen, aber da müssen wir erstmal ein bisschen trainieren, okay. Ja, aber sorry, wie weit? Bis ich jetzt Stufe 10 kann Maschinengewehr nutzen und dann kommt es ja mal zuerst. Ich habe irgendwelche Soundprobleme gerade, keine Ahnung wieso. Ich Hoffe, das hört man nicht zu stark im Stream. Ich Kein werde einfach so ein großes bisschen Munition herstellen. Moment. Gute Munition ist immer gebraucht. Moment, das ist nur, wenn ich. Du hörst mich normal. Ja. Weil jedes Mal, wenn ich schnurre, habe ich irgendwie ein Soundproblem, komischerweise. Ja, wieso ist da hinter beim Portal was steht? Toll, wo liegt das Zeug? Schraubenschachtel, Papierfetzen. Okay. Ein Moment, ich muss mal das Headset neu starten. Invitant Diaboli. Hallo? Ja. Wieso habe ich jetzt so ein scheiß Soundproblem? Ist keine Papierfetzen mehr? Hier sind nur 10. Wo ist jetzt der ganze Scheiß gelandet? Ich hoffe, es ist jetzt da einigermaßen ruhig. Oh, was ist das? Da ist mein Zeug. Ja. Warum stehen diese alten Papierfetzen hin? Gut, haben wir das Zeug wieder. Kommen wir jetzt zurück und dann gehen wir Oberfläche oder was wollen wir? Ja. Aber ich suche nur Munition, Papierfetzen für meine Munition, aber wo sind jetzt alle Papierfetzen hin? Ich weiß nicht genau. Ach, das ist so nervig gerade mit dem Soundbug, den ich habe. Was Also, sind da? nein, bei mir ist alles normal. Hör dich ganz normal. Ich weiß auch jetzt nicht, ob es in der Aufnahme nachher so ist. Oder. Oh shit, da patrouillieren sie wieder. Sachte, sachte. Müsste ich eigentlich nicht haben. Hat's nicht da? Nein. Ein Moment. Hallo? Hey. Zwei. Es wird auch immer lustiger. Ich nehme mal ein anderes Headset. Okay. So, das kann auch mal vorkommen, Leute. Sorry, deswegen. Deswegen habe ich auch, da habe ich noch ein bisschen auch aufgehört, mit Let's Play zu machen. Schlicht und ergreifend am Schluss einfach die ganze Zeit. Hallo? Sound habe ich aber da noch kein Ding. Warte mal, ich muss da schnell umstellen. Hallo? Das höre ich immer noch. Ja, aber Sound ist das Sie hält versteckt. Ein Moment. Die Leute nochmal an. Hallo? Hallo? Test, Test, hallo? Jetzt ist besser, oder? Hallo? Okay, jetzt. Ist irgendetwas von dir gerade. Warte mal. So ist besser, oder? So habe ich keine Soundprobleme. Gut, dann, okay, das liegt nicht am Headset, zumindest. Sorry. Das geht ja gar nicht. Hallo? Nein. Immer noch nicht besser? Nein. Liegt auch nicht am Headset. Jetzt habe ich es da. Hallo? Das ist Hallo? Nee, macht's auch nicht besser. Noch ein bisschen mehr? Bist da jetzt ein bisschen leiser, aber sonst. Weil jetzt bringt es eh nichts, jetzt, ich höre dich ja ganz schlecht. Jetzt habe ich da wieder, aber es bringt nicht besser. Immer noch das Problem? Ja. Ja, sonst würde ich jetzt mal vorschlagen, machen wir jetzt Schluss für heute, oder? Ja, kann man auch. Gut, halt nächstes Mal halt, ob ich weiß nicht, ob man es gehört im Stream, aber es ist so nervig. Ja, ich höre es jetzt auch die ganze Zeit. Ah, okay. Ja. Versuch einfach mal in die Basis reinzukommen, du musst nicht wieder dort spawnen. Ja. Warte mal. Absent erreicht, wir haben wollen, lieber ein bisschen ruhiger. Das ist mega. August Purgatorium. Müssen so langsam in die Basis. Nein, beim Schmieden wird noch Roboter gerade. Ah ja, wahrscheinlich. Dann wieder neue Infanterie ausbilden. Auch immer noch ein Handy-Game nebenbei. Ja, Begleiter. Ah, bist da? Jupp. Schön für dich. Wie? Schön für dich. Kannst du abmoderieren? Hä? Was? Kannst du abmoderieren? Ob ich abonnieren kann oder was? Abmoderieren! Ich verstehe gar nichts. Abmoderieren hast du wahrscheinlich gesagt, oder? Also, liebe Leute, ihr seht ja, beim Fatzki, der kriegt kein Ton von sich. Und zumindest nur die Hälfte. Also dementsprechend, würde ich sagen, Fatzki, Latzki. Ciao, Fatzki. Tschüss. Tschüss. Ah, das hat es noch hinbekommen. Und dann see you later, Alligator, to everyone. Bis zum nächsten Mal und hoffentlich kriegen wir ein bisschen mehr Action da rein, ne? Okay. Ciao.